Hallihallöchen und guten Tag Leute! Schön, dass ihr wieder dabei seid. Der Mai wird aufregend! Wir haben heute ein Gig. Und zwar nur Dennis und ich. Ja, das haben wir. Und das wird ganz toll. Wir haben ganz, ganz viele Songs dabei. Auch Sachen, die wir eigentlich gar nicht mit der Band machen. Die wir jetzt so machen. Und ganz neue Songs, die noch keiner bisher außerhalb des Proberaums gehört hat. Ganz neu geschrieben wurden. Und ich nehme euch mit. Viel Spaß! Wir sind hier auf der neuen Bult auf der Pferderennbahn. Und heute findet hier ein großes, großes Pferderennen statt. Und auf dem Showtruck von Antenne werden Dennis und ich unsere Songs zum Besten geben. Und ich bin auch dabei. Einfach nur Sidekick. Mit der pinken Sonnenbrille. Und da gibt's eine Hüftburg, Freunde. Wir sind durch... Mit dem Truck hier sind wir durch ganz Niedersachsen getourt. Über alle Weihnachtsmärkte. Das war ein wenig crazy. Passt auf, Loli. Komm ein Stückchen weiter nach vorne, bitte. Bruder! Jetzt ist alles ungesund. Wo ist der Salat? Nee, das ist gut. Wir wussten alle, dass er das nicht ernst macht. Hä? Das ist der Vegansalat. Das ist richtig gut. Ach, das wird schön. Der Soundcheck ist jetzt vorbei. Wir haben jetzt hier gerade ein Foto gemacht. Und wir werden das gleich auf Instagram posten. Da könnt ihr übrigens dieses Foto. Wuhu! Charlotte hat schon gern einfach auf Instagram. Könnt ihr ja mal vorbeischauen, wenn ihr Bock habt. Da gibt's immer wieder wunderhübsche Fotos von uns allen zu sehen. Leute, Leute, Leute. Mal sehen, was wir jetzt machen. Da kann man sich die Glitzer-Tattoos machen lassen. Das ist der Deich, wo wir gerade hochgehen. Und jetzt kommen wir zur Ostsee. Ja. Da seid ihr quasi eingeladen. Vor Zimdai aus Eden, Luciana Spie, die beiden Kopfkopf. Bla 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 Jetzt machen wir mal eine Installation an. Hi. Vielen Dank für die Ansage. Wir laufen noch mal rein. Wir sind Jesus. Wir laufen noch wieder auf ... Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Im Auftrag des ZDF, 2020 Im Auftrag des ZDF, 2020 Only the good die young It's always so let's stay together I love you when I'm with you Times are good or bad, happy or sad It's funny how sad the funny things get As we grow older Better or worse, but what else can we do? We're better or worse, I am tethered to you If it's not either of us, tell me who are we going with? You don't want me, you don't need me Like I want you, like I need you And I want you in my life And I need you in my life We're going to win now We want to win now We're going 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 to win now How is it? A Raving Beauty A Raving Beauty And we'll see if that's something will It's Rennen number 7 7 is apparently a Glückszahl A magical number Like the 7 Zwerge Like the 7 Bären Let's go I'm going to win this game I'm going to win this game And so now Nice I'm not there I'll go Let's start with Seth Das war's für heute. In the evening, has everybody gone home? Did I miss it when they had a lot of time to leave? Oh, they all had free, come and find me. Don't hide from me, darling, baby. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. Please take my hand, we're on for the horizon. The winds carry us on the clear summer skies, and I don't want to wake up. But in fact it will be together in my memories forever. Where is the summer? Where is the sun? It's been way too long now since it's been gone. So where is the summer? I guess we should run. It's been way too long now since it's been gone. So where is the summer? So where is the summer? I guess we should run. And make a craze of better days than more last fun. And make a craze of better days than more last fun. And make a craze of better days than more last fun. To a better place. Lead me through the space. I need space. Take me away. Bring me up, start to head. To a better place. Lead me through this maze. I saw your face, elegant and tired Come on baby, cause there's no name for Give it up and I got what I came for Universally speaking Take it back and you make me nervous Nothing better than love and service Universally speaking I'm willing to all run Silver and other chats of a lifetime Going at her, I've got her on my mind Nothing better, the feeling is so fine Simply put, I saw your love stream flow Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go there will be trouble If I stay or should I go now? If I stay or should I go now? If I go there will be trouble If I stay or should I go now? Wir haben hier neben uns Gabriel stehen, der hat nämlich bei Where is the Summer bei den Körn hinten mit eingesungen und der war heute beim Gig dabei. Moin Leute, ich habe gedacht, ich gucke mal rum, wenn ich gerade in der Gegend bin, bei so einer guten Sängerin. Wollt ihr auch mal rum? Was ist das? Hallo. Hallo. Zensiert, der Nudelholz.